Huuhuuhuuhuuhh Du hast recht. Ich bin dann schon kranker von Kürze und Höhepern. Ah, ich bin dann schon kranker von Kürze. Ich bin dann schon kranker von Kürze. Ah, ah, ah! Sanne, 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 die alte guten Menschen. Uuuhuhuuhuuhuuhu Jetzt ist es fast wenig lange mit mir, hat ja letzte Woche das gleiche gemacht. Das ist mir noch nie passiert, dass mich jemand mit einer roten Palette total lächerlich gemacht hat. Man kann doch nicht einfach clownsfrei umlaufen lassen, die Leute ohne vornahe duschen. Ich hab mal in einem Buch gelesen, dass Clowns irgendwann die Welt beherrschen werden, wenn wir nichts dagegen unternehmen. Dann hindern wir das. Jetzt lebe ich an die Clown-Vereinigung.